Der Rattenfänger von Hameln Mündlich überliefert Wer ist der bunte Mann im Bilde? Er führet Böses wohl im Schilde, Er pfeift so wild und so bedacht, Ich hätt mein Kind ihm nicht gebracht. In Hameln fochten Mäus und Ratzen Bei hellem Tage mit den Katzen. Es war viel Not, der Rat bedacht, Wie andere Kunst zuwegebracht. Da fand sich ein, der Wundermann, Mit bunten Kleidern angetan, Pfiff Ratz und Mäus zusammen ohne Zahl, Er seufzt sie in der Weserall. Der Rat will ihm dafür nicht geben, Was ihm ward zugesagt soeben. Sie meinten, das ging gar zu leicht, Und wär wohl gar ein Teufelsstreich. Wie hart er auch den Rat besprochen, Sie dreuten seinem bösen Pochen. Er konnt zuletzt vor der Gemein Nur auf dem Dorfe sicher sein. Die Stadt, von solcher Not befreiet, Im großen Dankfest sich erfreuet. Im Beetstuhl saßen alle Leut, Es läuten alle Glocken weit, Die Kinder spielten in den Gassen, Der Wundermann durchzog die Straßen. Er kam und pfiff zusammen geschwind, Wohl auf einhundert schöne Kind. Der Hirt sah sie zur Weser gehen, Und keiner hat sie je gesehen. Verloren sind sie an dem Tag Zu ihrer Eltern weh und klag. Im Strome schweben Irrlicht nieder, Die Kindlein frischen drin die Glieder, Dann pfeifet er sie wieder ein, Für seine Kunst bezahlt zu sein. Ihr Leute, wenn ihr Gift wollt legen, So hütet doch die Kinder gegen, Das Gift ist selbst der Teufel wohl, Der uns die lieben Kinder stohl.